Ich mache Kaffee, ich mache Judo, ich mache Spaß, ich mache Mittagspause, ich mache Lasagna, ich mache Urlaub, ich mache Tee, ich mache meine Hausaufgaben, ich mache selten Fehler, ich mache die Regeln, ich mache oft Fehler, ich mache nie Dummheiten, ich mache gerade Frühstück, ich mache hier Urlaub, ich mache viele Fotos, ich mache bloß einen Spaziergang, ich mache bloß meine Arbeit, ich mache nur meine Arbeit, ich mache mir immer Notizen, ich mache ständig diesen Fehler, ich mache nie mein Bett, ich mache Ihnen ein Angebot, Ich mache das jede Woche, ich mache dir ein Angebot, ich mache das nicht immer, ich mache das seit Jahren, ich mache gerne Menschen glücklich, Ich mache dir das Frühstück, ja, das werde ich machen. Ich mache solche Dinge nicht. Ich mache es für dich. Schau, ich mache das nicht. Hey, schau, was ich mache. Das ist, was ich mache. Ich mag, was ich mache. Also, was soll ich machen? Ich mache dir einen Kaffee. Ich mache hoffentlich keinen Fehler. Ich mache das ein andermal. Ich mache es lieber selbst. Ich mache die Regeln nicht. Ich mache das seit 2013. Ich mache das nicht gut. Ich mache nicht oft Fehler. Ich mache jetzt meine Hausaufgaben. Ich mache es immer noch. Ich mache das nicht so. Ich mache mir wirklich Sorgen. Ich mache mir auch Sorgen. Ich mache mir keine Sorgen. Ich mache das wirklich gerne. Ich mache das nicht gerne. Ich mache das oft allein. Ich mache mir nie Sorgen. Bruder, ich mache dich verantwortlich. Ich mache jeden Tag das Mittagessen. Ich mache eine Ausbildung bei Ford. Ich mache mir Sorgen um dich. Was willst du, dass ich mache? Was wollen sie, dass ich mache? Sag mir, was ich machen soll. Ich weiß, was ich machen werde. Ich mache nächstes Jahr einen Französischkurs. Ich mache gerne meine Frau glücklich. Ich mache den Einkauf für dich. Ich mache mich auf den Weg. Sag ihr, ich mache gerade Essen. Glaubst du etwa, ich mache Witze? Ich mache es nach deinen Anweisungen. Ich mache dir gewiss keinen Vorwurf. Ich mache ihnen gewiss keinen Vorwurf. Ich mache dir etwas zu trinken. Ich glaube, ich mache etwas falsch. Ich mache dir eine Tasse Tee. Ich mache ihnen eine Tasse Tee. Ich mache gerade mein Zimmer sauber. Ich mache das Frühstück für sie. Ich mache, was ich machen will. Ich mache das nicht für mich. Ich mache das nicht für dich. Was denkst du, was ich mache? Du weißt nicht, was ich mache. Ich weiß nicht, was ich mache. Ich mache das gerne für dich. Ich mache es wegen dem Geld. Ich mache dir einen guten Preis. Ich mache dir dafür keinen Vorwurf. Ich mache das seit 30 Jahren. Ich mache dich nervös, stimmt's? Ich mache noch immer viele Fehler. Ich mache mir immer noch Sorgen. Ich mache mir keine Sorgen mehr. Ich mache nie denselben Fehler zweimal. Ich mache nur meinem Frust Luft. Ich mache mir Sorgen um deine Gesundheit. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich wusste nicht, was ich machen sollte. Das ist alles, was ich machen kann. Ich mache dich glücklich, was auch passiert. Sie ist immer neugierig, was ich mache. Du musst nur zusehen, was ich mache. Da ist etwas, was ich machen muss. Ich mache mir Sorgen über meine Zukunft. Ich mache die Dinge auf meine Weise. Ich mache Popcorn. Ich mache mir Sorgen um mein Gewicht. Ich mache mir wirklich Sorgen über deine Zukunft. Ich mache nur das, wofür ich bezahlt werde. Sag mir bloß nicht, was ich machen muss. Ich mache auch alles, was du mir sagst. Ich mache oft Fehler, wenn ich Französisch spreche. Ich mache ein paar Fotos von der Brücke. Ich mache es beim nächsten Mal wieder gut. Ich weiß noch nicht, was ich machen will. Ich mache das nie wieder mit dir zusammen. Ich mache es, wenn du mir sagst, wie. Papa, ich mache keinen Spaß. Ich bin schwanger. Ich mache mich wohl besser auf den Weg. Ich mache Kaffee. Möchtest du auch eine Tasse? Ich bin gut in dem, was ich mache. Das ist das Einzige, was ich machen kann. Ich mache das schon seit ein paar Jahren. Am Anfang wusste ich nicht, was ich machen sollte. Ich mache einen Spaziergang, wenn das Wetter besser wird. Ich mache es so, wie du mir gesagt hast. Ich mache die Prüfung morgen um ungefähr diese Zeit. Ich kann nicht alles machen, was ich machen möchte. Ich mache jeden Tag einen Spaziergang, außer wenn es regnet. Was immer du sagst, ich mache es auf meine Weise. Ich mache dir einen Vorschlag, den du nicht ablehnen kannst. Ich mache mich mal langsam fertig, um ins Bett zu gehen. Ich mache nur Spaß, das ist in Wirklichkeit nicht passiert. Lass mich in Ruhe. Ich weiß schon, was ich mache. Ich mache die Regeln nicht. Ich setze sie nur durch. Warum sagst du mir nicht einfach, was ich machen soll? Ich mache mir vor allem um die Gesundheit meiner Tochter große Sorgen. Viele Leute interessieren sich für Autos. Ich mache mir jedoch nichts daraus. Ich mache so viel für dich, aber du tust nichts für mich. Ich mache dich nicht für den Unfall verantwortlich. Es war nicht dein Fehler. Ich mache es mir zur Regel, niemand zu einer Verabredung zu spät zu kommen. Machst du es der Liebe oder des Geldes wegen? Ich mache es wegen des Geldes. Ich muss Frühstück machen. Ich muss etwas machen. Ich werde das machen. Was ich hier mache. Muss ich etwas machen? Ich kann mehr machen. Kann ich eine Reservierung machen? Ich werde sie glücklich machen. Ich werde dich glücklich machen. Ich musste gestern Überstunden machen. Warum muss ich es machen? Ich kann es selbst machen. Ich will es selbst machen. Darf ich eine Pause machen? Darf ich einen Vorschlag machen? Ich musste alles alleine machen. Ich möchte Tom eifersichtig machen. Ich werde es einfach machen. Kann ich mich nützlich machen? Ich wollte das nie machen. Ich muss mein Bett machen. Wie soll ich das machen? Wie werde ich das machen? Ich gehe und mache das. Ich möchte dich glücklich machen. Ich will es richtig machen. Ich sollte das gleich machen. Deshalb wollte ich das machen. Ich wollte keine Probleme machen. Muss ich das jetzt machen? Warum muss ich Überstunden machen? Wieso muss ich Überstunden machen? Weshalb muss ich Überstunden machen? Ich will etwas Sport machen. Ich möchte heute etwas anderes machen. Ich neige dazu, Fälle zu machen. Was soll ich ohne dich machen? Soll ich das für dich machen? Ich würde gerne eine Weltreise machen. Ich würde alles für dich machen. Ich glaube, das würde Spaß machen. Ich wollte dich nur stolz machen. Ich wollte sie nur stolz machen. Ich wollte dir keine Hoffnung machen. Ich habe es gemacht. Ich habe es gemacht. Ich habe nichts gemacht. Ich habe das gemacht. Ich habe Reis gemacht. Ich habe Tee gemacht. Ich habe Überstunden gemacht. Ich habe Fehler gemacht. Ich habe Spaß gemacht. Ich habe es selbst gemacht. Ich habe einen Spaziergang gemacht. Ich habe Joan glücklich gemacht. Ich habe sie wütend gemacht. Ich habe eine Entdeckung gemacht. Ich habe mir Sorgen gemacht. Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Ich habe eine Liste gemacht. Ich habe keinen Spaziergang gemacht. Ich habe keinen Spaziergang gemacht. Ich habe mich lächerlich gemacht. Ich habe mich lächerlich gemacht. Ich habe nicht viel gemacht. Ich habe keine Versprechungen gemacht. Ich habe dir Frühstück gemacht. Ich habe nichts Besonderes gemacht. Ich habe alles richtig gemacht. Ich habe viele Fehler gemacht. Ich habe nichts falsch gemacht. Ich habe dieses Foto gemacht. Ich habe das schon gemacht. Ich habe das kaputt gemacht. Ich habe das sofort gemacht. Ich habe diesen Stuhl gemacht. Ich habe dir Kaffee gemacht. Ich habe etwas falsch gemacht. Ich habe drei Fehler gemacht. Ich habe einen Vorschlag gemacht. Ich habe es trotzdem gemacht. Ich habe Tom Wittend gemacht. Ich habe einige Fortschritte gemacht. Ich habe im Urlaub nichts gemacht. Ich habe eine überschlägige Berechnung gemacht. Ich habe meiner Familie Schande gemacht. Ich habe es ein paar Mal gemacht. Ich habe nur einen Witz gemacht. Ich habe meine Arbeit gut gemacht. Ich habe eine Menge Fehler gemacht. Ich habe einen großen Fehler gemacht. Ich habe einen schweren Fehler gemacht. Ich habe mir ein Sandwich gemacht. Ich habe meine Position deutlich gemacht. Ich habe den Fehler auch gemacht. Ich habe das erst einmal gemacht. Ich habe es erst gestern gemacht. Ich habe alles für dich gemacht. Ich habe alles noch schlimmer gemacht. Ich habe viele dumme Fehler gemacht. Ich habe alles ganz allein gemacht. Ich habe die Toilette sauber gemacht. Ich habe natürlich nur Spaß gemacht. Ich habe das noch nie gemacht. Ich habe die Toilette sauber gemacht. Ich habe natürlich nur Spaß gemacht. Ich habe das noch nie gemacht. Ich habe mir auch Sorgen gemacht. Ich habe mit ihm Schluss gemacht. Ich habe eine interessante Entdeckung gemacht. Ich habe den Abwasch nicht gemacht. Ich habe es nicht mit Absicht gemacht. Ich habe heute eine Vase kaputt gemacht. Ich habe meine Mutter immer stolz gemacht. Ich habe viele Fehler im Leben gemacht. Ich habe dir etwas zu essen gemacht. Habe ich das gemacht. Warum habe ich das gemacht? Was habe ich falsch gemacht? Was hast du gemacht? Hast du es gemacht? Hast du etwas gemacht? Hast du etwas gemacht? Was hast du dann gemacht? Was hast du da unten gemacht?